Ich bekenne mich zu den Grundsätzen eines freiheitlichen, republikanischen, demokratischen, sozialen und dem Schutz der natürlichen Lebensgrundlagen verpflichteten Rechtsstaats. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Volke und dem Lande widmen, das Grundgesetz für die Bundesrepublik Deutschland und die niedersächsische Verfassung sowie die Gesetze wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegenüber allen Menschen üben werde, so wahr mir Gott helfe. Ich möchte mich zunächst persönlich, aber auch im Namen aller Mitglieder der neuen Landesregierung herzlich für das Vertrauen bedanken, mit dem Sie uns als neue Regierung berufen haben. Wir kennen sehr genau die Verantwortung für unser Land, die damit verbunden ist. Und alle Mitglieder der Landesregierung werden in den nächsten Jahren ihr Bestes dafür geben, diesem Vertrauen und der damit verbundenen Verantwortung gerecht zu werden. Gemeinsam wird uns in Niedersachsen noch viel gelingen. Wir arbeiten intensiv an einer Modernisierung und Zukunftssicherung unseres Landes. Das ist die Verantwortung und das ist die Herausforderung, denen sich diese große Koalition zuallererst stellt. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. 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 Vielen Dank.